Ja, Hamide Mohagheghi, bin gebürtige Iranerin, lebe seit 1977, das heißt mittlerweile 44 Jahre in Deutschland, bin muslimische Theologin, Religionswissenschaftlerin und Juristin, habe ich auch Jura studiert. Meine Religion für mich bedeutet, dass ich dann in eine sehr gläubige, strenge Familie geboren und aufgewachsen bin. Das heißt, ich habe die Religion durch Strenge gelernt, aber auch liebevolle Strenge. Und dieses Gefühl zu haben, immer geborgen zu sein, gut aufgehoben zu sein, das hat die Familie mir mit auf den Weg gegeben. Und das war dann immer verbunden mit der Religion. Also ich bin natürlich sehr realistisch und ich bin ja nicht einer, der sagt, gucke ich auf die Uhr, jetzt ist die Zeit zum Gebet, jetzt muss ich alles liegen und stehen lassen, um zu beten. So denke ich nicht. Ich gucke dann immer, geht es, dass ich dann rechtzeitig bete, wenn nicht, man kann ja das Gebet nachholen. Und da habe ich persönlich überhaupt kein Problem damit. Dann hole ich am Abend, mache ich dann alle Gebete auf einmal. Und auch mit dem Fasten, also das ist auch so, dass auch wenn das Fasten Gebot ist auch genauso Verbot, wenn dann schädlich ist, für den Körper schädlich ist, für die Menschen schädlich ist. Oder auch einfach der Arbeitsbereich so ist, dass man das nicht einhalten kann, dann ist es natürlich möglich, dass man nicht fastet und dann mache ich mir das Leben nicht sehr schwer. Ich merke schon, als ich nach Deutschland kam von 44 Jahren, das war viel schwieriger zu klären, zu erklären, warum. Und gerade jemand, der aus dem Iran kam und mit der Revolution im Iran zu tun hatte, das war ja die Zeit damals, dass dann immer wieder aus dieser Perspektive auf mein Glauben geschaut wurde. Ne? Dass diese Extreme, diese konservativ-Extreme, dass man da in diese Richtung mehr gefragt wurde. Und heute sehe ich, dass man wirklich dass der Glaube wichtig für die Muslime ist, dass diese Glaubenspraxis ist nicht etwas, das man beliebig einfach nicht machen kann, sondern Teil des Lebens ist. Darüber redet man und ich finde, dass es ein ganz wichtiger Schritt ist, nicht diese politische Seite vom Islam zu sehen, sondern wirklich das, was für Menschen wichtig ist und auch ausmacht für die Menschen.